Hij tranen je niet op, als wanneer waard. Hij tranen kämpfen schroff, in het weit wohan. Hij tranen je niet op, lot er nooit je beziet. Hij tran om het ver mij ligt, hij tran om mijn God. De Welt met der los, tragt mir so ver genommen. De Sinn lat verken schmal, überbringt mir bloß im Loch. Er sagte meinen Gott, er blut de Sinn i Tag. Er gib mich an Gott, von mir fri med von Tod, ja. Hij tranen je niet op, als wanneer waard. Hij tranen kämpfen schroff, in het weit wohan. Hij tranen je niet op, lot er nooit je beziet. Hij tran om het ver mij ligt, hij tran meinem Gott. Dort fleischen mir stark, dort bringt mir Mut und Froh. Ich blieb nicht an dort lang, ich bekann Gott meine Sinn. Der Leben Glut von Gott, verjährt mir meine Schuld. Ich wollt sei dir betont, mit dort Blut von Jesus Christ. Hij tranen je niet op, als wanneer waard. Hij tranen kämpfen schroff, in het weit wohan. Hij tranen je niet op, lot er nooit je beziet. Hij tran om het ver mij ligt, hij tran meinem Gott. Okay, nochmal guten Morgen, ich habe hier nicht. So, ich hoffe, ihr seid noch hin mit uns. Wir sind hier noch 2 Uhr gewesen, nach von der Vermehrung. Für uns eine Gelegenheit, und auch für meine Gelegenheit, nu Gott sein Wort mitzuteilen. Gott, sein Wort ist dicht, nicht? Du hast so viel bei ihm. Und ich möchte von dir über Thanksgiving, oder Erntedank, vielleicht manchmal denken wir nur, ich weiß nicht, wer von Ihnen alle an Arbeiter ist, was nicht was Ernte tät. Wenn es läuft, vielleicht hat er nicht Ernte, hat er bloß utschaffen, nicht? Alles, was wir sehen, ernten wir. Und das ist nicht bloß dort, was wir auf dem Fleck sehen, sondern an der Wied, an den Dörnen, wo wir gehen, wo wir Geld investieren, alle ernten wir. Nicht? Also, Erntedank ist nicht bloß dort, was auf dem Fleck war, sondern die Bibel lehrt uns ganz klar, was wir sehen, wo wir ernten. Wenn wir schlecht reden über den Nächsten, da wo wir ernten. Wenn wir Geld reden, wo wir ernten. Das ist ein natürliches Prinzip, was Gott in dieser Welt gesagt hat, was immer wir sehen, dort wo wir ernten. Nicht dort, nicht, wenn wir schlecht geerntet haben, dort nicht Vergebung ist. Aber der Ernte kommt trotzdem. So, es ist schon, dass er vielleicht manchmal, wo der für uns oder zuerst, aber erst ja nicht. So, wenn ich von Thanksgiving rede, oder dann plötzlich für sie Dankeschön sei, Dankeschön geben. So, mehr als bloß an sie wird,
uns selbst, uns ganz, einfach Dankeschön sagen. Und wir haben einen interessanten Bibelvers, den wir vor zum Anfang lesen, Lukas Kapitel 22, Vers 19. Vielleicht wollen wir nachbet lesen von dir. Ich hoffe, dass als du Gott sein Wort dort soll dann zu uns reden. Aber Lukas Kapitel 22, 19 sagt er, und dann nahm er Brot, dank dafür und brüch dort. Und Jeff andauert und sagt, dit is mijn Körper, der für jullie gegeven wordt. Doet dit an mij te denken. So, Jesus brücht das Brot und dann dankt er dafür. So, wir hatten eine schwache Angewohnheit. Einmal an gedacht, dass wir die Angewohnheit in der Bibel haben, wenn wir vor dem Eten, danken wir Gott dafür. Und vielleicht manchmal, wenn man darüber nachdenkt, dann ja, das nicht, so hastig. Oder dann nächstes Mal, der andere checkt das rauf. Und, aber weißt du was, Jesus, der brücht das und dann dankt er dafür. Und die Angewohnheit, weil wir hören, das ist eine gute Angewohnheit. Du willst, da wir dort einmal waren, und sei einfach Dankeschön für das Eten. Wenn es Gott ist, der was uns hilft. So, dort dürfen wir nicht bloß an Thanksgiving, das dürfen wir die ganze Zeit, nicht? Wir haben in der Bibel eine sehr interessante Geschichte, was von Danke redet, wo Jesus fragt, wo sind die anderen? So, wir uns mal Lukas Kapitel 17, von 11 bis 19 lesen. So, und je weiter vielleicht als die Geschichte von Jesus halt der 10 leprakranke Männer. Na, ich wollte mal lesen. Lukas Kapitel 17, 11 bis 19. Als Jesus nach Jerusalem ging, nahm sich dort zu Rom, dort hij verlangde die Scheidungsgrenze zwischen Samaria und Galiläa ging. Und als hij an een gewisse Tag ging, bei jenen am 10 leprakranke Männer. Die bleiben wieder aufstehen und schrien laut, Jesus, Meister, hab Mitleid mit uns. Als er an sie sah, sagt er, gut stellt ihr die Priester für. Und während sie gingen, wurden sie rein. Einer von denen, als er sagt, dass er geheilt wird, chimt trägt und lobt Gott mit lauter Stimme. Er schmeißt sich für Jesus Tod und dankt ihm. Und dort wie ein Samariter. Dann sagt Jesus zu ihm, wären dort nicht Tieren, die da rein worden? Wo sind die anderen Ehen? Wir sind keiner aus des Fremden zu finden, der da tritt Gott zu danken. Und er sagt zu ihm, steh ab, geh deinen Weg, du bist durch deinen Glauben geheilt. So, Gott danken ist ein anderer wie Gott anbeten. Wenn die Kirche was er tut, er lobt Gott mit lauter Stimme und will, er schnallt sich und betet ihm an und bedankt sich dafür. So, wenn wir denken an Gott anbeten, und dann, wir haben dort anbeten, kann es sehr breit sein, aber wenn wir an Gott anbeten denken, dann denken wir auch an Danken. Dann denken wir daran, dass wir Gott hier bringen, dass wir Gott Dankeschön sagen für das, was er für uns getan hat, was er jeden Tag für uns tut. Wenn du dich bedanken lässt an jemanden, der was sehr groß für dich getan hat, findest du dann genug wie? Jetzt haben wir gesagt, Dankeschön. Vor dich? Nee, dein Gesicht wie ist das? Dein Körper wie ist das? Du weißt mäßig, wer wollte genug mich bedanken können? Ich weiß nicht, ob du das mal erlebt hast. Vielleicht eins von Jünd, wo ich einfach sage, ich will fast. Und ein Bruder kommt einfach und hat mich hier geraten. Dort später sich einfach so, ich will niemals mehr genug dem danken können. Weißt du, wer dort für uns getan hat? Er hat eine ganz interessante Geschichte. Er will eine kurze Geschichte vertellen, als ich 20 Jahre, 21 Jahre war. Ich war in der Bibelschule, wo ich 4 Jahre hinfuhr in Asunción, Paraguay. Ich konnte mich durch meine Savings ein bisschen wieder in Peta lesen. Peta, Bibel, weißt du was, ein Falsführer sind runter. Ja, da hier weiter wäre. Der Jeff nicht mehr viel, aber ich glaube, in Mexiko war das auch noch so eine gemerkt, in der Zeit lang. Aber so kann ich mir lesen, dass wir das billigste fertig waren, Jeff. So, dass wir spät auf von Tüß feiern, 5 Stunden vor ungefähr. So, ich hatte gekriegt, das Schule war zu eng, ich fuhr nach Hause, ich wurde ein bisschen schaffen in den Ferien, Tüß. Und so, ich habe nicht viel Geld, so, ich habe nicht Geld in Maintenance getan an dem. Aber dann komme ich bei Tüß, ein paar Haltenbeete, Ölweizel, Säuerstrom, waschen mal, sag, ihr wollt dich fan.
Immer so, wie würden noch einen Freund aufholen, würden wir noch wohin fahren, wo wir mich alle treffen, in dem alle, ist ja das wichtig, Jungs, nicht? Und so, ich freue mich, bloß so, ja. Und dann, wie ich dann hingewees, ich bin noch niemals bei meinem Freund. Und das fuhr so auf 100 ungefähr, und das wir mit Sonntag, steht man ein bisschen, das ist fein Schockel dazu. Wird immer möglich, nicht, dass ich getrunken habe, nur wir müssen ein bisschen, immer möglich. Und dort fang einmal Dollar und dann rum, dann stand ich zu Schrutz an einen Struck noch in Stahl. Aber ich habe fertig erst eine Runde gedreht. Der erste Gedanke war, meine Zeit hält mich in einer Bibelschule. Der betont mir alles, dass ich die Bibelschule gehen. Ich konnte mich abpennen, das fertig lesen. Und ich habe was getan haben. Und ich kam mir sehr dankbar, ich will den Uhr noch nicht haben. Meine Freunde, das Auto wird ihm nicht sehr viel geworden, aber doch, ich muss doch viel mehr, als ich mir leisten konnte, das ich merke. So, was tut nu? Und wie schlaft er dort? Und die Freunde sagen, no, die kommst mit, du bleibst nicht allein in der Stuhl. Das wird auch sehr gut, was die deuten. Und wir haben, ein paar Jahre später, ich habe meinen ältesten Bruder, ich bin einer von den Jüngern, ich habe meinen ältesten Bruder und sagte, dort fertig, wo ich betone, das ich merke. Ich kann das nicht, ich kann nicht gut zurückholen. Ich gehe nicht so auf die Bibel schreiben. Das ist alles klar, ich kann das nicht betonen. No, das ist meine Sache. Wenn wir 400 Mal durch haben, die werden Tragmerken für die. Aber ich kann mich so sehr dankbar. Ich habe so viel gekriegt. Und er sagt, ich will das betonen. Er sagt dann, du wirst im Leben noch Gelegenheit haben, andere Menschen zu helfen. Und ja, dat emotioneert niet met de hamer weint door en denkt. En we gaan, dat heeft niemand vergeten. Waar hij einfach sagt, du wirst noch Gelegenheit haben. Und das Geschenk kann ich auch nicht betonen. Von daher will ich ihm das betonen können. Aber er sagt noch, dass es dient. Nu. Ich will, dass du die wieder reinmerkst, um Gott zu dienen. So, wenn wir daran denken, was vielleicht jemand für uns getan hat, dann will daran denken, was Gott für uns getan hat. Kannst du das betonen? Denkst du noch daran, wie falsch du wirst und wie schuldig du wirst, wie schuldig echt wir. Und dass Gott dann kam, Jesus kam und sagt, weißt du was, dort hat ja mehr in geschmeten, du wirst am liebsten ist, wo keiner bei kann, das holen. All der Scham, all der Schuld, all das Schlechte, was du getan hast, wenn du das für Gott gebracht hast, das kann keiner holen. Das ist wahr. Wenn du wirst für Gott kommen einen Tag, dann hast du vielleicht Angst, nu wird er dort verholen. Und das Buch ist dort nicht mehr geschrieben. Das wird man, Jesus die wird gewaschen haben. Das ist dort wahr. Und das, ich glaube, dann fangen wir an zu danken, nicht? Wenn wir daran denken, was Jesus für uns getan hat. Das können wir niemals betonen. Das sei wirklich so klar in der Geschichte von Lazarus, dem rechten Mann, wenn der rechte Mann und einer sieht, erst sagt, aber schau dann doch Lazarus, dass er nach meinen Brüdern sagt. Oder komm Lazarus und schau meine Wunder, oder du wir sind aufgegangen werden. Dann ist das zu laut, aber wenn du dort hier berätst mit Gott, dann ist dort ein bittet Blatt. Und du brauchst nicht prachen, Art bauen, wo das zu laut ist. So, wenn wir diese Einstellung haben und diese Frauen an uns haben, diesen Dank, den wir Gott geben wollen, dann denkt ihr vielleicht, was habe ich dort nicht Gott sagen? Das hier wird auf, sperrt sich vielleicht manchmal so, den habe ich nicht sein. Was habe ich Gott dort sagen? Die Bibel, die wisst uns eine ganze Sache, ich will auf Feuer von der mit alle angehen. Und ein ist Schneien. Vielleicht habe ich dort mit verliert. Ich weiß was an wo wir herkommen, wir mit Sommerfeld, ich heute noch her dort beten, wir dort in Mennonitengemeinde. Aber als wir klein waren, haben wir uns viel in die Kirche geschneit. Wir haben dort vielleicht ein bisschen verliert, wenn es wie sagen, dass wir bloß, das spätestens wir bloß die Farm sagen, ne? Was immer man durch die Donau hat, aber die Bibel lehrt uns zu schneien. Und das braucht nicht hier in der Versammlung sein, das kann auch zu sein. Aber warum lehrt uns das schneien? Weil uns mal was Bibelvers anlesen, was schneien eigentlich das? So, wir uns mal Jesaja Kapitel 44, Vers 23. Ich ziehe nicht her, wenn das nicht alles so ist. Die hat eine ganze Reihe geschrieben vorher. Was ich sage, stellt Sachen recht
in mein Wort bleibt stehen. Aber nicht kommt es. Alle Menschen sollen sich für mich neuen. Und jeder einer wird bekennen, wer er sie. Das sagt er in Jesaja. Der nächste Vers ist in Matthäus Kapitel 17, Vers 14. Und als sie treten Volk kommen ein Mann nur an, knallt sich vor an und sagt, Herr, hab Mitleid mit meinen Sehnen. Der hat Säuer und ihr Anstand zu leiden. Er fällt Ferke am Vieh und Ferken am Wutter. So er knallt sich vor und sagt, nicht? Dann haben wir Markus Kapitel 10, Vers 17. Als Jesus war ab den Berg wir, kam ein Mann nur an, knallt sich vor an und sagt, Gouda Meister, wat moet ik doen om dat eeuwige leven te gewinnen? Philippa Kapitel 2, Vers 10. Im Namen von Jesus sollen sich alle Knie im Himmel und auf die Erde und unter der Erde beten. Und alle Zungen sollen zu Gott seine Ehe bekennen, dass Jesus Christus Herr ist. So sind alle sollen sich Knie. Lukas Kapitel 17, was wir jetzt lesen, er schmeißt sich für Jesus Stuhl und dankt ihm. Dann habe ich noch eine steht in Epheser Kapitel 3, Vers 14. Das ist, woran ich verandern Gott und vor der Knäuende. Von ihm kommt der Namen vor für alle Familien im Himmel und auf der Erde und ich bete für jeden. So, man sieht jetzt wird neu worden. Vielleicht manchmal, wie haben das vielleicht nicht so viel, aber die Jungs waren der unbedingt wel verlaufen, das merken, nicht? Ist das hier nicht ein bisschen müde, die sich dann für mich alle Schneien vielleicht mit rauskommen oder was? Vielleicht nicht. Vielleicht soll ja nur die amerikanische Kultur. Aber man sieht echt, wer für den anderen Schneien wird. Was soll ich dann? Einer ist Herrscher und der andere ist Lehrer, nicht? So, das bedeutet, man bringt Ehrfurcht. So, wenn hier wer für den stand, ich würde mich schneien. Würde ich glauben, wir sind Boss? Nee, nicht? So, dat bedeutet, ich demütig mich, ich stelle mich unter die. Und das ist wichtig, dass wir als Menschen uns unter Gott stellen. Das ist die Täten. Und ich würde Ihnen merken, wenn die Tüsse in der Stuhl sind, vielleicht allein sind, auf dort für Gott zu knien. Dann ist nicht bloß eine Wied, was redet, sondern auch ein Körper, was redet zu Gott. An dem, dass ich sage, ich ziehe unter die, ich stelle mich unter die. Das ist ein Ort, wo wir Gott anbeten können. Der andere ist vielleicht ein ziemlich früherer Ort, wo ich Ihnen sagen will, das ist eine Hängeklatsche. Eine Hängeklatsche in der Bibel finden wir auf verschiedenen Städten. Auf ein paar Städten, jeder durcham, wenn man Spuss merkt, über dem Ohren, dann klatscht man, um sich dem zu lachen. Aber wir finden auch das andere, im Psalm sagt es, Kapitel 47, Vers 1 bis 2, ein Psalm von Korach seine Sehens, fährt zu singen. Klatsch mit den Händen, alle Völker. Jucht ut Friede zu unserem Gott. Willst der Herr, der alles regiert, ist heilig. Er ist ein großer König über die ganze Welt. So klatsch für den Herrn. Ne? Jo, wel einmal. Ich glaube, wenn wir ein Leute sehen, die uns sehr traurig merkt, oder jetzt in einer traurigen Situation sind, dann wollen wir nicht an den Klatschen. Aber wenn wir froh sind, das ist ein kleiner Täten, dass wir klatschen können. Nicht? Das ist nicht, wenn du jetzt einen Sport merkst, und auf der Bekanntschaft, vielleicht Volleyball oder Football, die Menschen würden alle still sein. Wo sich das Team nur Beine feilen? No, wir klatschen. Wir merken den Mut, wir ehren den, wir achten den. Das ist ein Ort, wenn man anbetet, auch wenn ich sage, wir beten die Spieler an, aber das ist ein Ort, was ihr an die zu bringen. So, das ist eine gute Sache, Gott zu loben mit Klatschen. Das sagt das hier in der Bibel. Der nächste ist unser Heim, ich habe nach der Meierbrücke. Nicht bloß Instrumente spielen und klatschen, wir können noch viel mehr. Und ein ist Heim abheben. Und ich weiß, wie viel mehr das gekostet hat, nachher war das kostet, für Menschen mein Heim abheben. Das ist auch Menschenfurcht. Jeder Mensch hat Menschenfurcht. Aber das rübt uns in der Bibel ab, dass wir sollen Heim abheben. Und weil uns von ein paar Bibelverse seht, aber erstmal in Nehemia Kapitel 8, Vers 6 sagt, in Esra lobt den Herrn, den großen Gott. Und das ganze Volk antwortet, Amen, Amen. Und sie heben ihre Hände ab und beckten sich mit ihr Gesicht, bat ab ihr und beten dem Herrn an. So sie schneiden sich und sie heben ihre Hände ab. Gott zu ihr. Und vielleicht sagst du, ich will am Himmel die Hände abheben.
Nee, hier der dat vielleicht ein bisschen vor. Wenn es Großpa sagt, du das dort, und Onkel Hiba, Onkel Schnall sagt dort, und was dat denk je, und so sagen wir, ich will vielleicht im Himmel heen op hier. Psalm 23, Vers 5. Ik wil die leven zolang als ik leef, en in die noemen wil ik mijn heen opheven. So, wir leben nu al niet. Ich habe dort beim Psalm Tipp drin, so steht das sagt, onze heen hier al opheven. Jo, ist so. Das andere ist, ich erhebe mein Hort. Okay, vielleicht wel ons Hort bloß, von, wie Dietsche sagt, das muss von Berne sein, ehrlich sein, nicht? Klögerleute, Kapitel 3, Vers 41 sagt, weil wir unsere Horte kreuzen aus unser Heen abheben, oh Gott im Himmel. Das ist dort nicht fein. So, nicht bloß die Horte, auch unser Heen, aber uns Berner steht auch. Weil, vielleicht ist es uns nicht genug Vers durch die Bibel, dass wir wirklich sollen unser Heen abheben. Psalm 134, Vers 2. Dort am Heiligtum jene Heen abheben und den Herrn loben. So, es ist nochmal abgefordert, wir sollen doch noch. Nou ja, wie zei vielleicht jetzt alles Oude Testament. Wir hören auch nicht all die Regeln, was du an Moses schrieben. So. Das vielleicht wir das bitte zu schreiben. Es war das nicht so, aber ich will hier trotzdem ein Vers im Neuen Testament lesen. 1. Timotheus, Kapitel 2, Vers 8. Was ich nu haben will, ist dort dem Mondslied, wo immer sie sind, beten. Sie sollen heilige Hände abheben können und nicht Betternis oder Zweifel am Hort haben. So, Mana, wir sind hier angeredet, nicht? So, hein sind zum Abheben, hein sind zum Klatschen, hein sind zum Loben, hein sind zum jemand auf die Schulter klappen, hein sind zum Abbühen, zum Schaufeln. Und ich hoffe, dass wir unsere Hein nicht verschlechtet brauchen. So leicht tun. Aber dort hat Gott uns Hein gegeben. So, ich will noch einen Punkt angehen. So, wir haben nu al was, Schneien. Wo wir das andere? Klatschen. Und? Hein abheben. Und nu weet nog heute, dat wir nicht so leicht in unserer Versammlung. Ich hoffe, dass das du tust, vielleicht, wenn du allein mit Gott bist. Das sagt Jochen. Woo! Nicht? Psalm 66, Vers 1 sagt. Ein Psalm leid fair zu singen. Joch zu Gott alle Felder ab ihr. Weil ihr mal Bibelvers von Jochen hier? Psalm 21, 1 bis 2. Ein Psalm von Asaf mit der Jetorferte singen. Singt mit Freiheit zu Gott, an dem unsere Kraft steht. Jucht ut Freiheit zu Jakob, seinen Gott. Das wird geudet, das Juchen. So, haben wir ja mal, an unsere Leute habe ich so ein bisschen Jucht. Und eines Tages sagt man eine Früh zu uns, weißt du was? Schöne Leute, aber dort Joche, dort, die hielt eigentlich nicht ganz nah. Dort die hielt auf der Farm, auf der Feuer in Jos oder beim Feldballspiel. Aber uns Gott, der fährt uns ab. So, wir sollen am Joche, wir sollen am Loben. Und dort tja wir dönen. Und dort tja wir dönen, wenn wir frei sind. So, wir haben hier Kneien, Hänglotschen, Hänge abheben und Jochen. Das gibt noch viel mehr Orte, wenn man beim Charper auch mitreden kann. Aber dort sind ein paar Sachen, wenn wir mit unserem Charper Gott danken können. Und zwar unsere Gedanken, unsere Wied und vieles mehr. Aber das wird so doll von uns Charper so sein, nicht? So, nu will ich aber noch einmal treten naar die Geschichte kommen, was wir jetzt lesen, von den 10 Leperkranken. Ich will das Kapitel nicht von Anfang lesen. Man sagt immer, man soll im ganzen Zusammenhang nehmen, damit man das vielleicht besser versteht, die Geschichte, oder was Jesus wirklich sagen will. So, ich wollte mit meiner Vers lesen, Lukas Kapitel 17, 1 bis 6. Das sagt so, dann seht ihr seine Jünger, da das nicht anders möglich aus dort Beleidigungen kommen waren, aber weil dem, der stehende kommen, für dem würde dann besser sein, wenn dem ein Mahlstein am Hals gehangen wird und dann mehr geschmeten, als dass ein von diesen kleinen beleidigen würden. Passt ab, wenn die Brüder sich und die versündigt, dann hol ihm dort fair. Und wenn ihm dort Leid tät, dann verjeft ihm. Und wenn er sich 7-mal den Tag und die versündigt und 7-mal den Tag trittkommt und sagt ihm, der das Leid, dann sollst du ihm vergeben. Dann sehen die Apostel zum Herrn, steht uns den Glauben. Der Herr aber sagt, wenn ihr einen Glauben hast und Samkorn haben, zu diesen Müllbergen sein würden, der soll sich utreten in den Meerstahl
zaten, die wordt jünt geharschen. So, zijn we hier, Beleidigungen? Wer deed niet mal beleidigen? Oder das andere, wenn die wir um Verzeihung fragen, für Geldhöllen fragen, sollen wir vergeben, oder 7 Mal, auf einer anderen steht, sagt die Bibel, 7 Mal, 70 Mal. Weißt du, was die Jünger dann sagen? Haar stört an den Glauben, das habe ich nicht. Nee? Stört an den Glauben, wenn es das einmal fällt uns auch schwer, und das schreiben wir lange nicht haben, aber 7 Mal an einem Tag, vielleicht dasselbe Sache, haar hier braucht wir mal ja von die, wenn es das geht nicht. Wollen wir wieder lesen? Lukas Kapitel 17, Vers 7. Ne? Aber wer von jünt, der einen Knecht hat, wo dann, wenn der vom Plänen oder Schub heute kommt, zu ihm sei, komm futz und sagt die Dol in Art. Aber wo der nicht euer sei, merkt mir ein Ovenkost rein, bring die ein Schalduck an und bedein mir, was ich gegeten und getrunken habe. Nuher wirst du auch eten und trinken. Dankt hij dem Knecht dafür, willst du dort, was hij ihm befahl? Ich glaube nicht. So ist er doch nicht auch mit jünt. Wenn je erst alles getan haben, was jünt befohlen ist, dann sag ich, wir sind gewöhnliche Arbeiter und haben bloß getan, was wir schuldig werden zu tun. So vielleicht evaluieren wir, warum schrift diese Geschichte hier? Die Schrift davon, weil wenn die Arbeiter von der Stab kommt, dann bedeutet du ihm nicht, sondern er ist schuldig danach, die das Unkas zu merken, schuldig zu bringen und die zu bedeuten. Und du als Boss bist nicht schuldig, dass das hier schreiben wird, nach armen Dank zu sein. Das hört sich vielleicht ein bisschen kalt an. Aber was der dann wieder sagt, so ist dort auch mit jünt. Wenn die erst alles getan haben, was jünt befohlen ist, dann sagen wir sind gewöhnliche Arbeiter und haben bloß getan, was wir schuldig werden zu tun. So, ich glaube, wenn wir dort herrschen, dann können wir ein Wort holen, das ist Gehorsam. Wenn wir gehorsam gewesen sind. So, wenn wir mal zurückdenken an die 7 Mal verzeihen, zu Gott holen, und ans Hort, würde wir sagen, mit meinen Gefühlen kann ich nicht. Aber Jesus sagt, sie sollen gehorchen. Das ist, was ich ihnen gesagt habe. Dort einfach gehorchen. Dann will ich dem vergeben, zu Gott holen. Auch wenn ich vielleicht nicht nur Fehler, aber ich merke eine Entscheidung, das zu tun. Dann will ich nicht zum Herrn sagen, jetzt jagt mir mal ein Kraft. Vielleicht will ich das dann kennen. No. Gott sagt, das sollst du tun. Du sollst gehorsam sein und das tun. Was tun die 10 Leprakranken? Als die von weit aufschreien und sagen, Herr, help uns. Dann sagt Jesus dann, guck mal her, ich will mal Hände ableihen, oder ich will Blatt abschmieren, oder ich will etwas tun. Und er sagt, Gott gibt mir mal den Priester wiesen. So, was musst du tun? Wäre nicht gehorsam? Die mussten nicht loskommen, dass etwas passieren wird. Die gehen nicht los. Die werden gehorsam. Wie viel hat Gott die al eine Abgabe gegeben, oder Auftrag, was zu tun? Und du sagst vielleicht, nein, ich will warten, bis das rechte Geld ist. Ich will warten, bis alles right ist. Und er will mir Kraft geben, ich will so mutig sein, und dann will ich mal loskommen. Gott will anders. Er will gehorsam von dir und mir. Er will, dass du losgehst, wenn er dir raubt. Dann hat er einen Stich für dich, dann hat er einen Weg für dich. Und kannst gehen. Als das Volk Israel in der Wüste wir und das versprechende Land nicht gehen will, mussten sie dahin riefen. Und dass wir Kreuz hochwuter, so dass wir ziemlich geschält haben. So Gott sagt nicht zu Josua, so nahm den Stock, wenn es Vater hat Mose doch bei dem Meer den Stock genommen abgehoben, nicht? Dann hat sich das Meer geteilt. So er sagt nicht zu Josua, so nimm den Stock und hebt dort ab. Und er sagt, nehmt die Bundeslade. Und Gott bat im Wuter an. Der Priester selber bat im Wuter an. Dann fängt der Wuter an, da sich abzustauen. Hier fängt der Weich zu tragen. Und Gottes Volk kann durchtragen. Und der Priester stünde durch. Solange sie stünde, bleibt alle dreig und weich.
So, Gott ist nicht einer, der sagt, nö, dort einmal, so ich das einmal getan habe. Gott, der hat immer war eine neue Botschafter für die und für mich. Vielleicht sagst du, und das habe ich nicht in meine Predigt hineingeplant, aber das fällt mir nicht bei, vielleicht sagst du, ich hier Gott nicht. Ich habe eine 3 Zeit, ich kann sehr lange treten. Und später ist einfach ladig. Dann, da ist eine Botschaft gekommen, ich habe das gesagt, der erwähnt, dass vielleicht gestern einmal merkt ein Appointment mit Gott, oder gestern. Und was er einfach so klar sieht, wenn du Gott hier warst, dann nimm dir eine Zeit für arm, go jetzt, wo du ganz allein bist, vielleicht wirst du Worship-Songs hören, oder Leute, was du gleich, was Gott anbeten, und fangst du mit an Gott an zu beten. Dann nimmst du eine Bibel und fangst an zu lesen. Und wenn du die Bibel gelesen hast, dann bist du einfach still und hörst. Und fragst Gott, was wirst du mir von dir sagen? Und ich kann dir sagen, du wirst Wunder erleben. Du wirst Sachen hören von Gott. Vielleicht ein Gedanke, vielleicht wirst du den Bibeltext so verstehen, als du noch niemals verstanden hast, dass du einfach was erleben. So, ich würde ihn alle merken. Merk ein Appointment mit Gott. Vielleicht jeder nicht jeder Tag, das ist normal, wir haben Druck. Ein Appointment ist, weil man Kaffee trinkt mit wem und dann will man nicht eine Minute, nicht? Aber kriegt einen Sip vom Kaffee und dann, bueno, ich mag gehen. Bueno Gott, ich mag nicht gehen. Dann will wir mit meiner Zeit. Und die brauchen meine Zeit. Das geht nicht nur ein, dass du die Gott besser gefallen wirst, sondern es geht um die. Gott will das Geld um die, dass du seine Wege erkennst, dass du seine Sehnungen erleben kannst, was er für dich hat. Er möchte mit dir Beziehung haben, er möchte mit dir spazieren, dass die das besser geht. So, wo bist du von dir? Hast du Gott all gedankt in letzter Zeit für die Erlösung, was du erlebt hast? Bist du auf deine Knie gefallen? Hast du an deine Hände geklatscht? Deine Hände abgehoben? Hast du gejuckt? Gott, der wacht auf dich. Er wacht, dass du gehorsam bist. Gehorsam ist Gott sehr, sehr wichtig, weil dann kann er wirken in dein Leben. Dann kann Wunder passieren, dann kann das Wunder einmal dreig werden, dass du durchkommst. Dann können viele andere Sachen passieren, wenn wir gehorsam sind. Der Leprakranke ging los, als Jesus sagt. Und der wurde geheilt. So Gott mag gehorsam sein. So wenn Gott die vergeben hat, dann werden wir niemals vergeten, ihm die Ehre zu bringen. Wir wollen niemals vergeten, ihm zu danken. Wir wollen niemals vergeten, diese Einstellung in uns Leben zu haben. Dass das nicht am uns geht, sondern dass wir einen haben, der dort betont hat, was du und ich niemals betonen können. Und niemals betonen wollen können. Der deed das für uns. Dann fällt uns das nicht schwer, Geld aufzugeben. Dann fällt uns das nicht schwer, dem nächsten Geld zu dienen. Dann fällt uns das nicht schwer, uns zu beten für Gott. Dann fällt uns das nicht schwer, ihr zu bringen. Als mit Klatschen, Hände abheben, was immer. Das sind bloß ein paar Formen. Das sind gute Formen zu tun, was jetzt am Dien hat. Bist du bereit? Weil wir beten. Vor dem Himmel, von der Dank für die ganz besonders für die Geschichte, die wir lesen können. Und dass du ein Gott bist, der sich an uns kümmert. Dass die das nicht an uns entdeutet ist. Aber wir haben das ganz besonders von der gehört, dass Gehorsam ist die Frucht. Wenn wir gehorsam sind, dann veränderst du. Wenn wir gehorsam sind, dann lässt du Wunder. Wenn wir gehorsam sind, dann redest du und dann wiest du uns den Weg. Das fällt uns manchmal sehr schwer. Wir wollen diese Entscheidung in uns immer weiter treffen. Die gehorsam zu sein, die nur zu folgen und mit die zu gehen. Herr, wir möchten nicht einer von den Tieren sein, wir möchten sein, der einer, der tritt kommt. Und Gott sagt, Dankeschön, uns habe ich neue Schmiede mit lüde Stimmen, die loben und preisen. Help uns dabei. Und wie weiter, wenn wir harsch worden, dann wirst du bei uns sein, dann wirst du uns helfen, dann wollen wir dir Wunder sein. Wir loben und preisen dich, Jesus, in deinem Namen. Amen.